Hyderated Liebe Pansen, nach dem Schöfferhofer Weizenmassaker habe ich mir gedacht, Haider, du alter Stehimbiss, such dir mal was Neues. Und genau das habe ich getan. Und es ist scheiße. Und zwar genau so, wie ich es sag. Und es ist... Rommelwirbel... Sanifair Aha, das ist also dieses Sanifair. Das schaue ich mir mal genau an. Kommst du mit? Der Clip läuft jetzt seit sieben Sekunden und fickt bereits meinen Kopf. Erstens, das ist also dieses Sanifair. Jeder Mensch liebt Klugscheißerkinder. Das sind nämlich genau die, bei denen man stundenlang in sich geht, um zwischen Fresse polieren und mehrjähriger Haftstrafe abzuwägen. Zweitens, hast du glückliches Mädchen den Telepromptertext in der Fresse? Drittens, hör auf mich zu duzen. Viertens, du bist so glücklich, dass du hoppelst? Für Babys. Hier kann man ja nix sauber machen. Hier was? Hier kann man ja nix sauber machen. Was? Hier kann man ja nix sauber machen. Man ja nix? Hier kann man ja nix sauber machen. Was? Hier kann man ja nix sauber machen. Hm, hier kann man ja mal nix sauber machen. Okay, gut gemacht. Ja, schau hin, der Defi, wenn das Baby beim Arschabputzen vom Tisch fällt und verschreckt einen Herzinfarkt kriegt. Als ich klein war, kotze ich da auch noch durch. Aber jetzt bin ich ja schon groß. Ja, Kinder wachsen, das passiert. Aber was viel geiler ist, man beachte den Bittig-Lingelnschalter für den Fall, dass wieder mal ein Kind mit überdimensioniertem Schwollschädel stecken bleibt. Das Bezahlen geht ja voll leicht. Ja, hast du jetzt doch, das wird eine Auslandsüberweisung, oder was? Ha, ich kann sogar mit Papas Kreditkarte zahlen. Warum bin ich mir jetzt sicher, dass das Mistvieh die Karte geklaut hat? Und warum bin ich mir noch sicherer, dass der Papi am Ende des Monats eine Riesenrechnung wegen unendlicher Schminkartikel von Dagi B und Bibis Beauty Scheißdreck und wie die ganzen anderen Verkaufsgeilen Kackpratzen sonst noch heißen bekommen wird? Und mit seinem Handy funktioniert es sogar auch noch. Mit meinem? Hast du mir mein Handy geklaut? Auf keinen Fall den Werkbogen vergessen. Dagi, wir brauchen noch einen tonlosen Outtake, um die Natürlichkeit, die Unschuld und die Lebensfreude des kleinen Mädchens gut rüberzubringen. Und was jetzt passiert, ist reine Magie. Mädel, du gehst scheißen. Das ist keine Magie, das ist Darmaktivität und in der Regel stinkt's halt auch ziemlich. Ich kann zaubern. Nein, du kannst kontaktlos die elektrische Scheißausputze aktivieren, wie jeder andere Dreckstep auch. Rüssel muss mal kurz. Ja, gut, das war jetzt O-Ton Florian Haider jeden Freitag um 10 in der Kneipen. Oh Rüssel, nichts passiert. Ja, guter Punkt. Oder dein Elefant ist einfach nur stark suizidgefährdet, weil du hohl bist und Kreditkarten und Handys klaust. Mit den Zauberzetteln hier bekomme ich mein Lieblings-Eis billiger. Ja, und da wird sich der Papi freuen, dass du ihm noch 50 Cent gespart hast. Und hier übrigens noch das ungekünsteltste Lächeln aller Zeiten, gleich nach Victoria Beckham. Also ich find Sanifair super, und du? Nein, und du hörst jetzt sofort auf mit deiner Scheiß-Dutzerei. Liebe Sanifair-Werbedeppen, ich verstehe ja grundsätzlich eure Intentionen und ihr bekommt von mir auch ein Fleißhäuflein. Aber ein Autobahn-Raststätten-Scheißhaus ist kein Freizeitpark. Da könnt ihr noch so viele kleine Mädels mit tellergroßen Augen durch die Kacklandschaft springen lassen, zu Pianoklängen, als wäre Tom Hanks gerade in Philadelphia verreckt. Und natürlich würde ich auch gerne in einer Welt leben, in der alles magisch ist. Aber so ist's nicht, da geht leid nach stundenlanger Autobahnfahrt mit Bifi, Karazza, 3 Red Bull und der ganzen Fotzen voller Gummibärchen zum Scheißen hin. Aber gut, vielleicht klappt's ja bei der nächsten Werbung. Und jetzt entschuldigt mich, ich habe etwas zu tun. Und was jetzt passiert, ist reine Magie. Und das war's auch schon wieder von Heiderated. Gebt mir einen Kommentar in den Kommentarbereich. Ich hoffe, euch hat's gefallen. Wenn's euch gefallen hat, lasst einen Daumen da, teilt das Video und küsst eure hübschen Onkels. Und da hab ich glatt was vergessen. Heider out! Out!